griechische Mythologie in 5 Akten. Der Text heißt, was die wenigsten über Lamborghinis Logo-Wahl wissen. Während sich durch Gretas Gassen die Menschenmassen schieben, liegt im Palast erblasst und fast verleicht der gretische König im Sterben. Doch statt zu trauern, lauern die Erben Minos, Rhadamanthys und Sarpedon auf den begehrten Königsthron. Denn, so sprach der Vater beim Verleichen, ich werde nicht jenem Sohn die Krone reichen, der vom Volke wird bestimmt, sondern diesem eben jenem, der Poseidons Gunst gewinnt. Der König lächelt leichenblasser, Wort für Wort fährt er dennoch weiter fort. Dieser eben jener, der Poseidons Gunst gewonnen, dieser eben jener wird dann Folgendes bekommen. Erstens die Regentschaft übers Städtchen, zweitens dieses eine strahlend Mädchen, so sonnentrunken wunderbar, des Helios Tochter Parsifal. Der König lächelt lieblich seicht und verleicht. Tags darauf zum Königscasting treten an, die drei Brüder Mann für Mann stehen sie am Uferstrand und preisen leis in flüsternd, wispernd Weisen, dass kein anderer der drei hört, was jener selbst Poseidon schwört. Minos, statt zu loben seine Stärke, seine Taten, seine Werke, verspricht dem Gottkönig der Wellen, wird er ihn zum König wählen, ihm täglich einen Stier zu pfählen. Nicht etwa einen mickrig kleinen, sondern jenes edel, feine, schönste Tier aus seiner Herde, zum Symbol der Gottesehre. Dies Angebot wurde unumwunden von dem Gott für gut befunden, weshalb er Minos Haupt mit Gold verziert und täglich nach dem Stier nun giert und giert. Und um Minos Schwur zu testen, lässt er selbst bereits ein Stierlein mästen, welches, wenn es morgen edelfeinster noch als fein, hinabgesandt in Minos Herde, jenem selbst soll eigen sein. Sodann wird dieser eben jener kretisch König laut versprechen, diesem eben jenem das Genick mit Freude brechen. Doch zeitgleich, als der Gott den Stier entsandte, Eros seinen Bogen spannte, schielt und schickt in toller Eile seine nächsten Liebespfeile ein in des Stieres Herz, den anderen durch den Edelnerz der Parsifal, die nun aus Liebe nach Vereinigung der Triebe mit ihres Gatten Opfertier gebar den ungeheuren Halbmenschstier. Aus schönster Blutreih, edelfein, doch leider nicht ganz stubenrein und nicht aus eigener Zucht gezogen, lässt das Stiergetier den König toben. Sogar des Nachts, der Minos träumt, wie er Gretas Ufer säumt, wie er aufspießt alle Teile, Glied um Glied in Glied und Reihe, träumt, was das Volke wird erzählen, wird er das Kind der Gattin pfählen. Fortwährend grämt er voller Frust Parsifas gestierter Lust. Niemals hätte ich gedacht, was Fetischismus erst entfacht, wenn Tierliebe just hell entbrennt. Ein Glück, dass man fürs Leben lernt. Das Vatertier werd ich nun häuten, werd den Gretern und den Leuten zeigen, was dem Viech gebührt, das nach meiner Gattin stiert. So tritt purpurrot gewandt zum Kampfe, links das Tuch und rechts die Lanze, Minos vor des Schlosses Tor als erster wahrer Matador. Wedel stilvoll elegant, mit dem Rücken an der Wand, mit dem Tuch, was den Stier reizt, worauf er seine Hörner spreizt, scharrt mit den Hufen, fletscht die Hauer, brustet und schon bebt die Mauer vom Aufprall seiner Spitzhornecken, die noch in der Mauer stecken, als Minos Lanzendegen kracht in dessen Rippen, wo er sacht die Klinge dreht und stößt und pult, bis seine Hand im Blut sich suhlt. Es strömt und sprudelt, blüht aus Güsse, tränken bald schon Minos Füße, als kurz darauf die Farbe weicht, aus schönst schockiertem Tier das Bleich verleicht. Sich der Mannesstärke küren und Triumphgefühl verspüren, wollte Minos, der ernüchtert, blickt aufs Tier, das er gerichtet. Geschlitzt, zerstückelt, blutend rot, Ehrenmord statt Opfertod. Der Rachelust gänzlich beraubt, senkt er voll Reue nun sein Haupt, ruft er Poseidon flehend an, fragt, ob er den Leichennamen lebendig wieder machen kann, er sehe sein Vergehen ein. Poseidon sagt, na gut, gegen deinen Königsdegen behältst du meinen Gottessegen. Doch dieses eben jene schöne Tiere, das verlor sein schönst schockiertes Leben durch den Minos-Matador. Dieses eben jene, weil Missbrauch zu Rachezwecken. Dieses eben jene kann auch ich nicht mehr erwecken.
Reu erfüllt und tief gebeugt, Minos doch zum Gott aufäugt, stottert, ob er tilgen könne, seine Schuld, indem er kröne, diesen eben jenen toten Stier mit einem Namen, oder noch viel besser im Emblem auf seinem Wagen, soll der Stier fortannunzieren, im Dreieck seine Wagentüren, so soll vergoldet fortan schimmern, der Stier den Menschen stets daran erinnern, dass jede Tat von seiner Hand, der solle wägen mit Verstand, bevor er wahllos im Affekt den Schlüssel nebens Lenkrad steckt, das Gaspedal voll durchgedrückt und denkt, dass er gar unverrückt auf den Verhalt der Sache blickt. Poseidon stutzt der großen Rede, doch auch wenn er nicht ganz verstehe, Gaspedal und Lenkrad, Dinge, Klinge, zukunftsträchtig alles das, was er den Minos hörte sagen, über komfortable Meerradwagen, weshalb er Minos will gestatten, Platten aus Gold stanzen zu lassen, den Stier als Emblem ins Dreieck zu fassen, mit dem Emblemwagen Türen zu zieren, damit alle Menschen die Botschaft erführen, ach ja, und der Name, fast hätte er es verschlagen. Minos wirft ein, also ich würde ja sagen, Minos Stier, kläng so unverblümt eitel, weshalb ich zur Wahl eines Pseudonyms neige, statt Minos Stier soll fortan den Leuten Lamborghini als Name symbolisch bedeuten, dass manch eine Handlung wild überstürzt, manches Mal Leben ungewollt kürzt. Dankeschön. Ja.